Hallo Mama! Pssst! Oh, Entschuldigung. Was machst du denn da? Ich liege auf der Lauer. Aber Mama, du liegst doch auf der Wiese. Ja, auf der Wiese, auf der Lauer. Und was machst du hier? Die Haut. Auf die Hände. Das verrate ich dir. Ja. Er ist stark. Du wartest auf einen Bären. Nein. Und er ist schnell. Ah, auf einen Gepard. Nein. Hat eine tolle Nade. Einen Hund? Nein. Und ein weißes Fell. Oh, du wartest auf einen Känguhuhn. Nein. Er buddelt wie ein Bagger mit dem Grabeschaufel. Ein Bauarbeiter? Nein. Und baut die Wunder aller schönsten Maulwurfshaufen. Ach, du wartest auf einen Maulwurfshaufen. Ach, du wartest auf einen Maulwurf. Ja. Komm, leg dich mal mit mir auf die Lauerfaula. Ich bin stark. Und ich bin stark. Und ich bin schnell. Hab ne tolle Nase. Und ein weiches Fell. Ich buddel wie ein Bagger mit dem Grabeschaufel. Ich buddel wie ein Bagger mit dem Grabeschaufel. Und baue die Wunder aller schönsten Maulwurfshaufen. Und jetzt kommt der Maulwurfstanz. Der geht so. Graben, graben, patsch, patsch, klatsch. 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 Wir singen dazu. Jetzt legen wir uns noch mal auf die Lauer. Oh ja, der kommt bestimmt. Schau mal hin, der Maulwurf. Da. Ja, der Maulwurf, schaut da.